Hallo zusammen! Heute wollte ich noch mal ein Vorstellungsvideo machen. Das war sich von manchen gewünscht worden. Und das alte ist ja auch schon über ein halbes Jahr alt. Wir haben in der Zeit einen Neuzugang gehabt. Und deswegen gibt es heute einfach noch mal ein aktuelles Vorstellungsvideo der ganzen Gruppe. Es ist immer noch so, dass wir ein Kastrat, 2 Frühkastrate und 8 Weibchen haben. Diese leben im Eigenbau mit 9 Quadratmeter in Innenhaltung. Dazu hatte ich auch schon ein eigenes Video hochgeladen von dem Bau und allem. Und dann stelle ich jetzt einfach mal die Meerschweinchen vor. Dann fangen wir bei der Vorstellung einmal an mit der Aska. Sie ist nämlich am längsten bei uns. Sie ist am 7.6.2018 geboren, ist jetzt also knapp über 2,5 Jahre alt. Sie kam mit 4 Wochen zu uns. Ursprünglich ist sie aus einer Notstation, wo sie zusammen mit 30 anderen Meerschweinchen abgegeben wurde. Das war ein Vermehrernotfall. Sie ist leider nicht die hellste, was nicht nur an ihrer Farbe liegt. Aber sie ist eine total herzensgute. Auch wenn sie als Baby total die Zicke war, das hat sich inzwischen zum Glück gebessert. Dann machen wir doch direkt als nächstes weiter mit der Mello. Sie ist unser neuester Neuzugang. Hallo. Komm. Sie ist im September 2020 eingezogen. Geboren ist sie im Mai 2019. Sie ist jetzt also auch etwas über 1,5 Jahre alt. Sie stammt aus einer Haltungsaufgabe. Ihre vorigen Kollegen im alten Zuhause wurden von einem Marder geholt. Und weil die Haltung nicht fortgeführt werden sollte, wurde sie dann abgegeben. Sie ist eher die Ängstliche und Zurückhaltende in der Gruppe. Den Menschen gegenüber ist das nicht so, da ist sie relativ zutraulich. Und sie versteht sich nicht mit Martha. Warum? Wissen wir nicht. Die zwei sprechen einfach nicht dieselbe Sprache, sind sich nicht ganz grün. Wer weiß das schon. Da machen wir jetzt mal weiter mit dem Chef im Hause, mit dem Hemingway. Hemingway ist am 18.07.2019 geboren. Eingezogen ist er vor knapp einem Jahr. Er ist also jetzt 1,5 Jahre alt. Und er stammt von einer Züchterin, bei der er die ersten Monate groß geworden ist, wo er sehr gut sozialisiert worden ist. Deswegen ist er unser Erzieher hier. Er ist auch ein total friedlicher, versteht sich auch mit den anderen beiden Jungs super, hat alles unter Kontrolle und schreitet immer ein, wenn es Zoff gibt. Wie man hier an seinem Ohr sehen kann, oder auch nicht, hatte er sich als Jungtier bei der Züchterin noch mit dem Erzieherkastrat zerfetzt und leider verloren und deswegen einen kleinen Katschen im Ohr. Aber das ist nicht schlimm, das ist alles abgeheilt und es beeinträchtigt ihn noch auf keinster Weise. Dann machen wir doch mal weiter mit dem Domino. Der Domino ist einer unserer beiden Frühkastrate. Er ist eher derjenige Frühkastrat, der die neutrale Rolle hat. Er bromselt zwar ab und zu, aber ansonsten zeigt er nicht besonders viel Interesse an den Weibchen. Und er kuscht auch, wie man sieht, vor Hemingway und auch vor Johnny. Ansonsten ist er sehr frech und auch ein bisschen treu doof. Er ist am 24.02.2020 geboren und ist somit jetzt 11 Monate alt. Er ist der Sohn von Velvet, die auch noch hier in der Gruppe ist, und der Bruder von Merci. Merci, die haben wir hier direkt.
Die ist also auch am 24.02.2020 geboren, somit 11 Monate alt und die Tochter von Velvet. Und hier ist die Mutter von den beiden, die Velvet. Sie haben wir zusammen mit Schnuppe und Schuyler von einem Vermehrer gerettet. Die sollten dort verschenkt werden. Dem Vermehrer war es egal, wo die Meerschweinchen landen. Hauptsache, sie kommen noch am selben Tag weg. So sind die drei dann bei uns gelandet, haben ihre Babys bekommen, wovon wir 7 gut vermittelt haben. 3 haben wir behalten und die 3 Mamis sind auch hier geblieben. Das hier, das ist der Johnny. Der Johnny ist unser zweiter Frühkastrat und das dritte von den Notbabys, die wir behalten haben. Er ist der aktive Frühkastrat. Man merkt ihm seine Frühkastration nämlich nicht an. Wenn ein Weibchen brünstig ist, kümmert er sich genauso sehr darum wie auch der Hemingway. Er ist auch ständig am Bromseln und versucht auch schon schlichtend einzugreifen, wenn sich die Weibchen mal streiten. Er ist gegenüber Domino recht dominant, hat da auch das Sagen. Nur vor Hemingway kuscht er noch ganz brav. Also vor dem hat er auch ziemlichen Respekt. Was auch gut ist, wäre es anders, würden sie sich wahrscheinlich nicht mehr so gut vertragen. Aber da gibt es zum Glück keine Probleme, auch während der Rappelphasen haben die sich immer gut verstanden. Den beiden Jungs hat man die Rappelphase kaum angemerkt und so kann es natürlich auch bleiben. Und hier oben haben wir die Mutter von dem Johnny, das ist die Schnuppe. Auch sie stammt aus diesem Vermehrernotfall. Sie ist im Herbst 2019 geboren. Sie ist also jetzt ungefähr 1 bis 1,5 Jahre alt, genauso wie Velvet und Schuyler. Die ist diejenige, die gerne hier auf die Etage drauf springt, sich hier oben dann extra Futter sucht. Ansonsten ist sie eher die zurückhaltendste von den 3 Notmamis und wird schnell nervös und unruhig. Dann haben wir hier noch die letzte von den Notmamis. Das ist die Schuyler. Schuyler ist jetzt auch 1 bis 1,5 Jahre alt. Und sie teilt mit Schnuppe und Velvet so ziemlich dasselbe Schicksal. Schlechter Start. Sehr jung Mama geworden. Aber dann hatte sie zum Glück das Glück und ist hier gelandet. Dann fehlt uns jetzt noch das Wölkchen, wo auch immer die sich gerade herumtreibt. Die schläft hier unten auf ihrem Lieblingsplatz unter dem Bett. Wölkchen. Komm mal her. Wölkchen ist im Dezember 2015 geboren. Sie ist also inzwischen schon 5 Jahre alt, damit die älteste in der Gruppe. Sie stammt von einem Vermehrer aus Holland. Danach hatte sie in Deutschland auch schon mehrere Vorbesitzer, wobei sie auch immer in Außenhaltung gehalten wurde und nie wirklich Vertrauen zum Mensch gefasst hat. Das hat sich erst geändert, als sie vor 1,5 Jahren bei uns einzog. Inzwischen ist sie relativ zutraulich, frisst oft aus der Hand und läuft nicht mehr bei jedem Geräusch und jeder Bewegung direkt weg. Sie ist trotzdem noch zurückhaltender als die anderen, wie man hier merken kann.
Also sie ist ein ganz, ganz freundliches Schweinchen ansonsten. Ja, während die anderen ihre Nasen immer direkt überall hinstecken, direkt die Ersten sind, ist sie eher die aus dem Hintergrund zuguckt, wartet und dann vielleicht mal von ganz hinten ihre Nase einem entgegenstreckt. Schauen, ob wir sie noch komplett mal rauslocken können. So lang kann ich aber auch noch die Martha vorstellen. Martha. Martha. Ja, guck mal hier. Die Martha ist Anfang 2018 geboren. Sie ist also jetzt 3 Jahre alt. Sie ist auch vor 1,5 Jahren bei uns eingezogen. Sie stammt aus einer Haltungsaufgabe. Und bei ihr ist die Besonderheit, sie ist auf dem rechten Auge komplett blind. Auf dem linken sieht sie auch fast nichts mehr. Da braucht sie auch täglich Augentropfen, damit sich da nichts entzündet und alles. Die Blindheit kam durch ein Glaukom. Zusätzlich hatte sich die Linse gelöst im Auge, hatte da eine Entzündung verursacht. Aber sie ist jetzt da seit einem Jahr auf Medikamente eingestellt und seitdem hat sie damit auch keinerlei Probleme mehr. Sie sieht halt durch die Blindheit nichts, beziehungsweise nicht so gut, aber das ist kein Problem. Man merkt ihr das so im Verhalten auch kaum an und deswegen hat sie da auch keine Probleme mit. Ja, mal sehen. So, gucken wir nochmal, ob wir das Wölkchen hervorlocken können. Wölkchen, komm hier. Ja, komm. Ja, komm. Komm mal raus. Komm. Da sieht man, sie ist schon eher so die Vorsichtige, lässt sich auch mit Futter nur schwer locken. Wie ist es auch immer stark von der Tagesform abhängig. Es gibt Tage, da läuft sie direkt zu einem, kommt an, möchte gerne was zu fressen haben. Dann gibt es so Tage, da hält sie sich mehr im Hintergrund und lässt sich dann auch mit Futter nicht rauslocken. Aber die zwei verstehen sich in der Regel super gut. Mit wem Martha sich nicht versteht, ist mit der Nello, aber das ist nicht schlimm, da gibt es keine Beißereien. Die klappern sich an, gehen sich aus dem Weg. Dazu haben sie hier genug Platz. Ansonsten ist die Gruppe sehr harmonisch. Darüber bin ich auch sehr happy. Gerade die Kombination mit den 3 Kastraten auf 8 Weibchen. Das ist ja nicht so selbstverständlich, dass es immer auf Anhieb klappt. Aber da sind unsere echt komplett unproblematisch. Wobei Hemingway da mit Sicherheit einen großen Teil zu beigetragen hat, indem er als Chef alle super erzieht und ihnen ihre Grenzen zeigt, ohne dabei aggressiv zu sein. Er musste nie beißen, nie klappern, er reicht einen Kopf heben und die anderen kuschen vor ihm. Das war jetzt das aktuelle Vorstellungsvideo. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag und bis bald.